Mein Name ist Felix Fröhlich, ich bin Rechtsanwalt. Mir ist schlecht geworden und ich wollte ja nur ein bisschen... Die Bluse aufknöpfen? Herr Dr. Fröhlich, darf ich Sie bitten, mich bei meiner Scheidung zu vertreten? Na freilich. Warum habt ihr euch eigentlich scheiden lassen? Ihr versteht euch doch so gut. Erst seitdem wir geschieden sind. Ein Kavalier wie sein Vater. Es war ein Strauch. Es war ein Baum. Es war ein Strauch. Und dann ein Baum. Ich habe diesen Wagen geliebt. Sie sind der Detektiv meines Mannes? Unverschämt. Bitte, wer braucht einen Privatdetektiv? Wir? Das Büroschleicher ist ausgebucht. Ich könnte dir wirklich eine große Hilfe sein. Du weißt doch, dass ich keinen Columba auslasse. Das ist ja doch... Na, ich brauche keine Publicity, schon gar nicht, wenn der Chef zurückkommt. So ein übermächtiger Gegner wird er schon nicht sein. Du trägst gerade seinen Bademantel. Kollege Fröhlich, auch schon da. Hatten wir wieder einen Pressetermin? Nicht alle Fälle gewinne ich so leicht wie die gegen Sie. Hatten Sie einen Unfall? Ja, mit einem Jaguar. Ach, Sie sind Tierpfleger? Ein Privatdetektiv. Oh, was hat er denn? Pardon, Cherie, ich glaube, ich habe ihm die Schulter gebrochen. Ja, ich sehe da auch einiges auf uns zukommen. Und was gedenkt der Herr Doktor jetzt zu unternehmen? Das Richtige. Ah ja. Ich werde das machen wie Humphrey Bogart. Schau mir in die Augen, Kleines. So mache ich das. Es läutet in ihrer Hose. Oh mein Gott! Nein, zum Gottes Willen! Du hast mich umgebracht. Gott sei Dank hast du den Charakter deiner Mutter geerbt. Gott sei Dank das große Herz meines Vaters. Der seinem Sohn auf der Tasche liegt. Und auch seine Autos zu Schrott fährt. Hör auf mit dem Auto. Ich bin froh, dass dir nichts passiert ist. Ich habe dir nie gesagt, wie stolz ich auf dich bin. Und ich will, dass du auch auf deinen Vater stolz sein kannst.